Das also war des Pudels Kern. Ein fahrender Scholast. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere deinen gelehrten Herrn. Ich hab mich feile schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort zu sie verachtet. Weit entfernt von allem Schein, nur in der Wesentiefe trachtet. Bei euch, Herr Herrn, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, wo er sich allzu deutlich weist. Wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint. Und das mit Recht, denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser, was des Nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde, Zerstörung, Gott das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir, wenn sich der Mensch die kleine Nachentwelt gewöhnlich für ein Ganzes hält. Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar. Das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten Rang den Raum erstreitig macht. Und doch gelingst dem Licht, der so viele strebt, verhaftet an den Körpern klebt. Von Körper ströms, die Körper macht es schön. Ein Körper hemmt's auf seinem Gange. So hoffe ich, dauert es nicht lange und mit den Körpern wird zugrunde gehen. Nun kenne ich deine wirklichen Pflichten. Du kannst im Großen nicht vernichten und fängst es nun im Kleinen an. Und reich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt. Dies Etwas, diese plumpe Welt, so viel als ich schon unternommen, ich wusste nicht herbeizukommen. Mit Wellen, Sturm, Schutt und Brand, geruhig bleibt am Ende Meer und Land. Und dem verdammten Zeug, der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele habe ich schon begraben und immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden, der Luft und dem Wasser wieder ehren. Entwinden tausend Keime sich, im Trocknen, Feuchten, Warmen, Kalten. Hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten, ich hätte nichts erpasst.